Der Bagger! Das haben wir gelesen, ja genau, das haben wir ja schon gewusst, dass man high wird. Und ja, natürlich, ich würde es glauben, es ist kein Scheiß, nein, gar nicht. Gate 22, Terminal 2. Guts und ich gingen den Gang entlang. Es war kaum zu glauben. Wir hatten es geschafft. Wir hatten unsere kleine Armee und die Unterstützung von Terroristen. Dazu die Liste mit allen Männern, die am Tod von Friederike schuld ist. Bald hätten wir es geschafft, doch Friederike würde doch nicht zurückkommen. Sie blieb für immer tot und niemand konnte daran was ändern. Ob ich die Schuldigen töte oder nicht, der Schmerz ist immer da nur. Guts, mein bester Freund und mein einziger, war für mich da. Wir zwei gegen den Rest der Welt. Oh, sieht schlecht aus für sie. Wir zwei gegen die mächtigsten Männer der Welt. Was soll da schon schief gehen? Ja, ganz bestimmt, ja. Zwei gegen, ja, Millionen, gegen Milliarden, ja, sehr gut. Guts sagte, ein Privatjet, es gibt nichts Besseres. Yeah. So muss man leben, jawohl. Ich sagte, entspann dich. Aber nicht zu sehr, denn was jetzt kommt, wird richtig übel. Guts sagte, wir haben das überstanden und niemand kriegt uns klein. Wir werden diesen Wichsern in den Arsch treten und Friederike rächen. Wuhu, ganz gut. Machen wir sie fertig. Wow, warte schon. Wow. Credits. Oh. Ist fertig, Mann. Oh nein, es ist fertig. Ja, yeah, Düsenjet sind wir jetzt. Geil, Mann. Ich bin voll Flüger, Alter, yeah. Ist dort Schweizer Flugzeug? Keine Ahnung, ich glaube nicht. My Legends 2, produced by Pascal and Felix. Aussichtsfenster in Zusammenarbeit mit YouTube und Minecraft. Bei Bugs oder Sonstiges bei Evil 1831996. YouTube Felix.6 Skype oder Pascal 7651 Skype. Wir hoffen, ihr hattet Spaß. Also bis zu danken alle Let's Player von Teil 1. Sie stehen an den Wänden. Und abonnieren nicht vergessen. Sorry, dass die Map was kürzer wurde. No time. Bonus Mission nur für Veterane. Wer das schon gespielt? Puffle Puff, Big Hunter King, Edward Ross, M. Lizard K. Nein, Edward Ross K. Und ja, wir haben es auch gespielt, nur zum Sagen, aber ja, kann er nicht wissen. Weil er hat schon gewusst, dass er Let's Play, aber nicht das erste, nur das zweite hat er mal gesehen. Und das hat er ja schon lange gemacht, also kann das nicht mehr rein tun. Aber ja, mir egal. Geh zurück durch die Eisentür im Gang. Benutze dort den Knopf. Okay. Was wird uns das mal erwarten? Vielleicht auch wieder etwas so Perverses? Nein, keine Ahnung. M. Wo ist die Eisentür? Ah, da ist eine Eisentür. Willkommen zu meiner Bonus Mission. Okay, ich erkläre es kurz. Hier ist eine Bombe. Und ja, ich glaube, wir tun noch Bonus spielen, weil wir so wenig aufgenommen haben, so kurz jetzt. Und ja, machen wir es weiter. Es ist kurz. Hier ist eine Bombe. Dein Ziel ist, sie zu entschärfen. Eine Redstone-Leitung läuft neben der Wand, die am Ende ist, war's das mit dir. Wenn du verkackst, nicht schlimm, die Map ist ja zu Ende, also das wird wirklich nicht einfach. Am Ende musst du die Redstone-Leitung zerschlagen, nur als Tipp. Also los. Und ja, ich bin jetzt hier immer das Schaffen und sonst ist halt egal. Hier geht's los. Fuck, Alter! Spring, Dennis, spring and run, run. Oh fuck. Ja, komm! Shit, shit, shit! Oh, du Heilige. Fuck! Wir haben jetzt schon verloren. Fuck, Alter! Okay, wir haben verloren. Hä? Oh ja, wir haben verloren. Fuck, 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 Mann. Hey, das kann nicht möglich sein, Mann. Ach komm, das machen wir jetzt noch. Taker! Hey, Mann! Das ist echt ein Witz, Alter. So, machen wir schön chillig. Oh, jetzt ist es explodiert. Oh shit, das tut immer noch. Oh, ich seh's. Ich seh's auf der Minimap. Und ja, wir haben verloren. Glückwunsch, Dennis. Ja, das ist, glaube ich, logisch gewesen, wenn er so Champ kommen. Oh Mann, ey! Deine Mutter. Sorry, aber ja. Ach du Heilige! Ja, ich werde jetzt das noch schaffen. Ohne Cheater! Bis sie. Oh, sorry, dass ich so ins Mikrofon brüllt haben. Es tut mir leid. Oh Mann! Ich muss, glaub, Shift heben nächstens. Wenn ich lande, ja, perfekt. Ja, natürlich muss ich noch springen. Oh, die Bombe ist schon lange explodiert. Und jetzt wäre schon die zweite Bombe wieder explodiert. Keine Ahnung. Wenn es eine wird gehen, zweite. Und da ist Boxy Shift. Mal schauen, ob Cheetah. Ja. Juhu, geschafft! Oh, ja, jetzt können wir nicht weiter mal leider. Machen wir das gucken. Wir auf der Lori mal. Wir wissen noch, dass wir es nicht schaffen können. Und das wäre es, glaube ich. Da geht so übrig noch. Das wäre ja übrig noch gegangen. Ja, das wäre ja übrig gegangen. Ja, da übrig, keine Ahnung. Und ja, ich würde sagen, wir haben das Spiel, wir haben das Game durchgezockt, also das Map. Und ja, ist echt nicht schlecht gewesen, ist echt gut gewesen. Hat ein bisschen Horror Story. Sieht so, ja, die Art von Map ist schon noch geil, aber ist schon nicht meine. Ich würde schon lieber so Jump'n'Run machen und so Rätsel mit weniger geschrieben, aber ist nicht schlecht gewesen, halt ist Geschmackssache. Und ich würde sagen, gehen wir mal in den Creative Modus und zeigen mal die geile Map unten rum. Machen wir schön hell dafür. Ah, Regen nicht. Ah, ich tue immer Regen, Mann. Und alter Caker. Okay. Ist sehr geil geworden, die Map. Oh. Die Flugzeug, Mann. So episch, Mann. Episch sage ich auch viel. Ja, habe ich mal auch sagen. Alter. Ja, New York hat auch so große gehabt. Jetzt sind wir auch Stunden, haben wir müssen warten im Flugzeug zum Starten. Ist nicht cool gewesen. Welcome at Reddit Airport. At Reddit Airport. Ist sogar noch eine Welcome-Tafel, Alter. Episch, Mann. Was ist da? Also wenn jetzt eine Note würde, könnte gehen, könnte und würde gehen und wird gehen, nein. Ich würde, glaube, eine Note bei uns in der Schweiz ist ja ein Sechser das Beste und in Deutschland ein Einser Beste, am besten. Und in Amerika, glaube ich, ein A ist das Beste. Und ich würde sagen, ein Sechser jetzt alle mal verdient. Also ein Einser in Deutschland und ein A in Amerika, wenn wir jetzt da nicht täuschen. Keine Ahnung, ich glaube schon. Ja, ich würde sagen, gehen wir jetzt da raus. Und ja, ich glaube, das wäre es von der Map, von der zweiten. Und ich weiß aber nicht, ob es dritt geht. Ich glaube schon. Und yeah, geil, Mann. Und ja, die User wette jetzt noch kurz. Ja, eben wenn es dritt gibt von der Map, mache ich sie natürlich auch noch weiter. Und wenn wir dann die Zeit auch fertig gemacht haben, machen wir halt eine andere Map, wo ein bisschen mehr Jump dran ist und so. Und die sind auch noch episch geworden. Oh fuck. Wer ist so innen, Mann? Dann bis zum nächsten Mal, sagt Dennis Chat. Bis bald. Und ich hoffe, die Map hat euch gefallen. Schreibt im Kommentar, wie die Map finden. Ist nicht meine, aber könnt ihr schon. Und wie Let's Play und so. Merci, gell? Und Peace, Leute. Yeah.